the ice the fucking whole game. This is where we worked for the whole season. Stand together, help each other, and really fight until the end. Come on! Freitag im MRT gewesen und ja, Muskelfaserriss. Ich habe mich selber nicht mehr wiedererkannt. I have two moves. And it's a thin line. Und bam! Ich hatte den Schock meines Lebens. Finale! Oh! BVB had some years where they did not even reach Final Four. And then we did, and then I have to say it's a bit fiasco, maybe that we did not get the medal last time. Wo wir es ja nicht geschafft haben und am Ende als Vierter nach Hause gefahren sind, das war natürlich ganz und gar nicht, wie wir uns das vorgestellt haben. Wir wussten auf jeden Fall, es gibt nur eins und das ist den Pokal mit nach Hause zu nehmen. This situation, we have to work more, we have to talk more, we are quiet, nobody's talking a lot. Freitagabend sind wir in die Halle gegangen, haben eine Trainingseinheit gemacht. Bei mir war ja alles so ein bisschen kritisch mit meiner Hüfte da schon, habe mich nicht 100% fit gefühlt. Ich kam von der Nationalmannschaft zurück mit Leistenbeschwerden. Ich habe schon gemerkt, dass es nicht der normale Schmerz ist. Nichtsdestotrotz wollte ich unbedingt das Pokalfinale vorspielen, weil das Jahr davor habe ich mir ja im Halbfinale in der 2. Minute die Nase gebrochen. Das heißt, ich bin hingefahren und dachte mir nicht schon wieder, ich kann jetzt keine neue Verletzung gebrauchen. Ich war dann viel mit Jannis auch beschäftigt, hatte viel Behandlung. Es tut immer gut irgendwie. Einmal lang machen. Wird immer mehr Arbeit hier. Wegen das jetzt noch munter durch und dann bist du morgen fit. Muss. Ich lockere das einfach nur durch, behandle die Muskulatur und die Hüfte, damit mehr Beweglichkeit reinkommt, mehr Durchblutung reinkommt, Entspannung eintritt. Und damit sie dann fit ist für morgen. Jannis kennt ja meine Hüfte schon gut, weil ich schon viel Probleme damit hatte. Deswegen bin ich auch ganz zufrieden, wenn der mich rettet ein bisschen. Nennen wir es mal so. Also ich kenne viele Torhüter, die Probleme in der Hüfte hatten. Ich denke, wir machen einfach auch viel so seitliche Bewegungen, beanspruchen unsere Hüften mehr als vielleicht jetzt Feldspieler und auch mit Bewegungen, die jetzt nicht ganz so üblich sind. Deswegen denke ich schon, dass das auch eine Problemzone von Torhütern ist. Von mir auf jeden Fall. Und es liegt auch mit daran, dass man schnell und häufig das Knie hebt. Ne? Ja. Dadurch ist einfach die Hüftbeugemuskulatur eher beansprucht. Das ist nicht nur die Dehnbarkeit, sondern auch einfach der kleine Muskel, der dann häufig arbeiten muss. Hat eigentlich super gut getan. In den Spielen ging es dann super und ich habe mich gut gefühlt. The atmosphere in Stuttgart was amazing. It was so many spectators and they made a big effort to make it feel like our home court. Alle waren heiß, alle hatten Bock auf die beiden Spiele und sind auch mit viel Selbstvertrauen angereist. Wir hatten natürlich vorher auch die Playoffs erreicht in der Champions League. Das hat auch nochmal so einen Schub gegeben. Girls, please, look each other in the eyes the fucking whole game. This is where we worked for the whole season, really. Now you felt the atmosphere before and we gotta make it even better. We gotta, from the fucking start, stand together, help each other and really fight until the end. Come on! Ich
weiß nicht, wann ich das letzte Mal so aufgeregt war. Dementsprechend war das Spiel auch vielleicht. Also vor allem für mich. Die Halle war da, es war eine richtig geile Stimmung. Und als wir da im Tunnel standen und raus sind, das war echt einfach, war wirklich so ein richtiges Kribbeln. Dann haben wir einfach ein richtig geiles Spiel gemacht. Blomberg ist schon ein sehr emotionales Team. Wir spielen einen schnellen Ball und können schon auch so einen ekligen Handball spielen. Natürlich mit Nike Kühne haben die auf Rückraum links eine super Spielerin, auch eine Nationalmannschaftskollegin von mir. Die hatten wir gut unter Kontrolle. Ich war froh, dass ich gleich ein paar Bälle von ihr halten konnte und vielleicht auch dort ihr ein Gefühl der Unsicherheit geben konnte. Der Start war eigentlich meistens für Blomberg in den Spielen, die wir gehabt haben diese Saison. Aber dann haben wir auch das Zepter in die Hand genommen, haben auch teilweise deutlich geführt, 5, 6 Tore, glaube ich sogar. Und da war es eigentlich für mich relativ früh klar, dass wir das Spiel auch gewinnen würden. My role in the team is absolutely to bring a lot of aggressivity and emotions. My most important part is the defense and to be physical and a bit tactical, but also to bring the other girls to their best performance is really important. And I think I do that a lot by being very emotional and happy, or a bit mad is maybe the wrong word, but aggressive. I think we were all focused on that this was actually the final. This feeling was through every player in this game, and we had that more than Blomberg when it came to the last 50 minutes, and that's why we won. Hätte deutlicher sein können. Am Ende war ein bisschen nervös, aber egal. Fragt morgen keiner mehr nach, morgen holen wir uns das Ding. Im Final Four haben wir ja auch mit Henk Gröner das letzte Pokalfinale mit ihm bestritten. Wir haben ja den Vertrag mit ihm nicht verlängert. Wir haben uns einvernehmlich getrennt nach 4 Jahren. Im Sport ist es ja so, dass sich Trainer nach einer Zeit so ein bisschen abnutzen. Das haben wir jetzt leider auch gemerkt bei uns. Deswegen sind wir jetzt den Schritt gegangen und ist aber alles in Ordnung. Wir sind sehr froh und dankbar für die Zeit mit Henk. Als er zu uns kam, da hat er uns die nötige Ruhe und Stabilität in die Mannschaft gebracht. Deswegen sind wir sehr dankbar für die Zeit, die er mit uns verbracht hat. Wir wussten es ja schon relativ früh. Wir haben relativ früh in der Saison miteinander gesprochen, Entscheidungen gefällt und dann ist es halt so. Das Leben geht auch weiter. I don't know how you feel it, but Bensheim is a team that comes through emotion and a little bit through mind games, also in the game. So they will try to provoke us, get us off course. But I think we should stick to our game, focus on what we can do. When we have meetings, we always have to have our book with us. Otherwise, we have to pay the fine for the Mannschaftskasse. So this we don't want. Ja, und da kommen dann taktische Sachen rein. Also Besonderheiten zu den einzelnen Spielerinnen, Spielzüge, die die Gegner spielen, Sachen, die wir vielleicht in der Abwehr dagegen tun wollen. I think we did a good step yesterday, the first one, and today is the next one. This is our cup. We take it with us. And don't forget, because I thought yesterday we got a little bit tense at the end. I said with joy, it's the final. It's the game we came here for. We did a good job yesterday. Let's finish it today. Okay? Wir haben eine Mannschaft gehabt die Saison, die sich ab und zu schwer getan hat, die Leichtigkeit im Spiel beizubehalten. Und dürfen aber nicht vergessen, Handball soll auch Spaß machen. Man soll Freude haben am Spiel, Freude haben an der Kulisse. Das bringt auch Leichtigkeit im Spiel. Watch me now. I came to win 'cause I don't back down. Watch me now. Trophy in my hand, rocking that crown. Yeah, I got the energy. Yeah, no time for enemies. Yeah, I got the energy. I got the energy. Better watch me now. I don't chase it 'cause I just get it. Watch me shine down. How are the nerves? Good. Yeah. Okay. These are the games why we play handball. It's about do or die. It's we don't play so many finals in the career often.
So just enjoy it first. Support each other from the start. Full energy. Our game. We talked about tactics, but now it's just about be there on the court. The ones who start, lead the way. The ones who come in from the bench, they take over for 60 minutes. We will lead the game out. Okay, this is what we're going to do today. Ready? Just put your energy in, and we're going to take the cup for us. Come up. Today's the day we waited for so fucking long. Let's keep together, fight together until the very end. Doesn't matter on the bench, off the bench, and this is our fucking game. And let's win this fucking gold. Wir haben ja das erste Spiel in Bensheim in der normallaufenden Saison verloren. Deswegen wussten wir, dass es nicht einfach wird. Wir hatten nicht lange Zeit, uns vorzubereiten. Wir hatten das späte Spiel am Samstag und dann am Sonntag direkt wieder um die Mittagszeit zu spielen. Das ist hart. Und da geht es dann weniger um Taktik, sondern einfach, dass du mental einfach ready bist und nochmal nach einem harten Spiel am Vortag nochmal wirklich alles reinlegen kannst. I think everyone felt it, and we had such a good spirit the whole weekend, and everyone on court actually brought a really good performance. We scored on every position, we had good defense on every position, the goalkeepers did their job, and yeah, then it's easy to play handball. Ich denke, es war nicht meine beste Leistung, die ich je hatte, aber für ein Finalspiel, denke ich, kann ich damit zufrieden sein. Ich habe der Mannschaft in wichtigen Situationen geholfen und die Abwehr war bockstark, die haben da super gearbeitet. Dann die Bälle, die aufs Tor kamen, habe ich nicht alle gehalten, aber viele davon. Lief auf jeden Fall gut. Manchmal zum Spaß, wenn wir irgendwelche langweiligen taktischen Besprechungen haben, die irgendwie einen Angriff betreffen, also mich nicht, dann probiere ich ab und zu mal von Tor zu werfen. Im Training klappt es nicht immer, aber dann im Spiel bin ich froh, dass es an dem Tag geklappt hat. Das war schon ganz geil, dass du da auch so eine Minute oder zwei schon stehst auf der Bank und alle wissen, da ist das Ding. I remember in the last, it was like the last 2 minutes, Alina came to me on the bench and was like, hey, come on, Emma, we have won. And then I got nervous and then I was like, no, we don't celebrate until the last 10 seconds when we know for sure. Es ist so unbeschreiblich, es ist so genial. Diese Medaille, ich kann es gar nicht anders fassen. So gut.
bin erleichtert, das Spiel war krass. Einfach nur froh, das Ding endlich um den Hals zu haben. Erster Titel, geiler geht's nicht in Stuttgart. Und jetzt ab nach Dortmund, Party. Die Party im Bus, die war natürlich überragend. Nach so einem Sieg dann noch mal 5, 6 Stunden zurückzufahren, da ist die Busfahrt dann gar nicht mehr so schlimm. Mein Chef hat mich zu sich zitiert, um noch eine Präsentation zu besprechen. Ich gehe um die Ecke und bam! Ich habe letzten Sommer mein Bachelorstudium Journalismus fertig gemacht und seit November 25 arbeite ich in der Kommunikationsabteilung von Borussia Dortmund als Aushilfe. Ja, vielen Dank. Muss ich eine Rede halten? Nee. Ja. Wir erwarten den Pokal noch mal Zeit. Ich muss keine Rede halten. Ja. Ach krass, ey, wirklich. Ihr habt ja voll übertrieben. Und ich back so hässliche Muffins. Wie schlimm. Das war schon echt cool. Und da habe ich echt nochmal, ich krieg richtig Gänsehaut, wenn ich daran denke. Da habe ich echt so nochmal richtig realisiert, was so ein Titel auch für so einen ganzen Verein bedeutet. Meine Aufgaben bei Dortmund sind dann schon ziemlich unterschiedlich und vielfältig. Also Grafiken erstellen, manchmal Präsentationen, was auch immer. Es gibt aber auch Tage, da passieren mal außergewöhnlichere Sachen. Zum Beispiel wie Gewinnspiele für die Fans. Okay. Was ich noch heute hatte, neben diesen Spieltagsgrafiken, ist, wir haben mit bwin heute so eine Aktion in der Story. Ich weiß nicht, ob du das schon mal gesehen hast, das haben wir schon mal mit denen gemacht. Das ist so eine Schnitzeljagd. Also wir verstecken hier in Dortmund Sachen, posten ihn in unserer Story und derjenige, der es dann zuerst findet, gewinnt einen Preis. Ist er denn schon da? Hallo. Hi. Moin. Hallo. Morgen. Hi. Hi. Ja, hi. Alles gut? Ja, selbst. Oh, danke. Alles gut? Ja, selbst. Oh, danke. Hi. An dem Tag kam dann Kevin zu uns auf die Arbeit, Kevin Großkreuz. Der war auch beteiligt an diesem Gewinnspiel. Es gab auch von Kevin ein Trikot zu gewinnen und Tickets für eine BVB-Aktion im Stadion. Und genau, dann kam Kevin zu uns und musste einen Aufsager machen. Jetzt geht's los. Wir verstecken Tickets und 2 Startplätze fürs bwin Final 09. Seid schnell am Start und sichert euch tolle Preise. Kevin ist ja auch Handballfan, deswegen habe ich mich da natürlich gefreut, ihn zu treffen. Ich stelle mich jetzt vors Bistro und habe die Ehre, hier dem schnellsten Fan eine Überraschungsbox zu geben. Oder keine Überraschung, wir wissen, was drin ist, die Fans auch. Es gibt Tickets für die nächste Saison. Fast alle bei uns im Team machen irgendwas nebenbei, die meisten studieren. Das ist schon ganz üblich. Das muss man einfach auch, weil die Karriere irgendwann endet und es leider nicht so ist wie im Fußball, als Fußballprofi in der Bundesliga, dass man so viel verdient, dass man sich da am Ende schon irgendwie keine Sorgen drum machen muss. Wobei das vielleicht auch nicht immer so der Fall ist, aber wir müssen schon auf jeden Fall von Anfang an gucken, dass wir irgendwie uns ein Standbein aufbauen. Hallo! Hi.
Einmal das Codewort. Ach so, oh mein Gott. Ja. Gerade ich möchte nicht irgendwie darauf angewiesen sein, unendlich lange Handball spielen zu müssen, weil ich nichts anderes habe in meinem Leben. Herzlichen Glückwunsch. Danke. Hey, wie lustig. Ja, cool. Wirklich Glückwunsch. Ja, egal. Ja, danke. Ja, genau, da drin sind deine Tickets. Ja. Und alles, was du jetzt gewonnen hast. Auch wenn mein Karriereende noch in weiter Ferne liegt, ja, fühle ich mich einfach besser damit, mich schon mal darauf vorzubereiten, dass ich am Ende weiß, wohin ich will und wohin es mit mir geht. Nach dem Pokal habe ich gemerkt, dass die Hüfte immer noch nicht so super war und habe dann unserem Mannschaftsarzt geschrieben, dass ich gerne ein MRT hätte oder kurz vorbeikommen würde. Freitag im MRT gewesen und ja, Muskelfaserriss war natürlich dann schon ein Schlag ins Gesicht. Ich denke nicht nur für mich, sondern auch für die Mannschaft, weil ich bis dahin eine super Saison gespielt habe, super drin war, den Rhythmus gefunden hatte. Aber ich wusste, dass, wenn wir es ins Finale schaffen, ich bis dahin fit werden will. Es war immer unangenehm. Es zwickt noch. Ja, wahrscheinlich. Ja, ich will schlagen, wenn mir was wehtut. Da hatte ich wahrscheinlich ein paar Mal meine Aussetzer, wo ich dachte, Mann, jetzt halt die Schnauze. Die letzten 6 Wochen waren ja schon sehr langweilig mit so gut wie nichts machen, schonen, immer irgendwie irgendwelche Mobi-Sachen und jetzt freue ich mich, dass ich mal wieder ein bisschen ins Schwitzen komme. Man merkt es schon, es ist ein bisschen wie ein Gefühl, auf dem Mond zu laufen oder so. Ja, ist entspannt, aber ich bin mal gespannt, wie es dann ist, wenn ich wieder mit 100% laufen muss. Natürlich hat das wehgetan. Die hat, wenn wir sagen, über die gesamte Saison bis dahin, ich glaube 33 oder 34% Paradenquote gehabt. Dass so ein stabiler Faktor wegfällt, das macht natürlich auch einen Unterschied. In der jetzigen Champions-League-Saison sind wir bis in die Playoff-Phase gekommen, was ein großer Erfolg war. Als einziger deutscher Vertreter in dieser Saison und das ist mehr als hoch anzurechnen. Das letzte Spiel war in der Champions League gegen FTC aus Ungarn. FTC ist ein Top-Club in Europa. Wir haben uns da beachtlich geschlagen. Aber leider sind wir dann gegen FCC ausgeschieden, was jetzt nicht überraschend war. Aber die Spiele waren gut von unserer Mannschaft, wir haben alles gegeben und da muss man sich nicht vorverstecken. Also viele wissen nicht, dass da eine 100-jährige Tradition im Handball bei Borussia Dortmund vorhanden ist. Und ich meine, die Marke Borussia Dortmund strahlt und strahlt halt an der Stelle auch auf den Handball. Und alle diejenigen, die dann mal bei einem Spiel gewesen sind und die Nähe und auch die Spielerinnen kennengelernt haben, die sind dann natürlich auch fasziniert. Bei den Handballfrauen ist es schon so, dass sie den Markenkern, den wir auch darstellen, füreinander da zu sein, also auch Nähe, Stabilität, Verlässlichkeit, das fühlst du bei den Handballdamen anders an. Die Handballdamen sind in einem anderen Kontakt mit den Zuschauern, als dass die Fußballer sind. Da ist aus meiner Wahrnehmung auch eine andere Identifikation, die sich da mit der Stadt und mit der Region, mit dem Verein ergibt. Durch diese, in Anführungsstrichen, Last, die man hat als Borussia Dortmund Handball nach außen dazustehen, hast du natürlich auch immer so ein bisschen das Damoklesschwert über dir schweben, den Erfolg zu generieren. Das ist ja in vielen Fällen natürlich nicht immer einfach, weil jeder denkt dann immer, natürlich, Borussia Dortmund ist natürlich dann auch der Favorit in Turnieren oder in Pokalwettbewerben. Aber das muss man natürlich auch hart erarbeiten. Der Name alleine macht den Erfolg nicht. Last game of the season was against Blomberg and we played for the first place in the league.
For me, it was just the worst game I think I have had this season. I was insanely tired because our schedule the weeks before had been really tough. And I think I was not the only one, because when you watch the game, you can see in us we were not there, and there were so much space between us in defense. We did not work together. In attack, we also played for ourselves, and even though we only lost with 2 goals, but it was a shit show. The consequences of losing the game was that we, of course, came second place and Bloomberg came first. And that was important because of whom we would play against in the playoffs, and also like the ranking with home or away games. Then it was national team break. This is the first time I have been invited, so I went there, and after that week I had 2 days of free. Then I like to go home. So, heute steht Laufen auf dem Programm, und wenn ich in Schweden bin, laufe ich immer her. Ist so ein Laufrunde, 2 Minuten von meiner Heimat. Man läuft her zwischen den Feld. Hier ist wirklich keine Menschen. Ein bisschen viele Vögel. Und das mag ich nicht, aber es geht. Es ist immer so schön. Nur zu laufen ist ein eigenes Tempo. Ich weiß nicht wie lange, wie schnell. Nur super Musik, schönes Aussicht und ganz ruhig, und was mein Körper selbst will. Hier ist meine größte Angst in der Welt, Vögel. Die sind ganz groß und sehr dumm. Die fliegt immer direkt zum ihn. Ich hasse den wirklich, aber wir laufen her jetzt. Mit der schwedischen Nationalmannschaft hat viel Spaß gemacht, aber jetzt brauche ich ein paar Tage frei und so mental Ruhigkeit, und dann wieder zurück nach Dortmund für den Playoffs. Hier ist mein Haus von meinen Eltern, größten BVB-Fans. Super, die Fahne ist immer her vorne, hängt oft da, aber jetzt weiß ich nicht, steht hier in den Blumen. Ganz, ganz schön. Ich habe Grillgerichte bestellt, so hier steht Papa und grillst. Was grillst du? Ich grille ein Fleischfilet und eine Wurst und ein Ceviche und einen Halloumi. Super. Sieht sehr gut aus. Nach dem guten Essen gibt es Schokopudding und Kaffee. Auch Balsam für die Seele. Und man darf das salzige Popcorn aus Schweden nicht vergessen. Das ist die beste in meinem Leben. Well, I think it's sometimes hard to really disconnect from handball when I'm free, because my dad lives for handball, so he wants to talk about it a lot. And my friends also like handball and they want to talk about it. But I feel I'm pretty good at saying, okay, now we can talk a little bit, and now it's enough. Und meinen Superfans zeigen stolz ihre Fotos mit dem Pokal. Was meinst ihr, werden wir auch den Meistertitel gewinnen? Ja, klar! Ich war zum Glück in meiner Karriere noch nicht so oft verletzt. Das heißt, für mich ist es dann nochmal irgendwie was Neues, abwarten zu müssen, nicht viel machen zu müssen. Weil ich bin jemand, ich mag es zu trainieren, ich mag es an meine Grenzen zu gehen. Und wenn ich dann so ausgebremst wird, bin ich dann auch ungeduldig. Ich war dann schon eher gestresst und wusste, okay, jetzt sind es vielleicht nur noch 3 Wochen, jetzt nur noch 2. Dann kommt man natürlich auch hier in die Halle ins Training, dann kommen Mitspieler zu einem oder auch Trainer und fragen, hey, wie sieht's eigentlich aus, wann bist du wieder fit, wir vermissen dich, wir brauchen dich, all sowas, was es dann natürlich auch nicht einfacher macht.
final series. So let's start from the beginning. We have played against them 3 times now. We had 1 bad halftime. The other 5 were for us. And it starts in defense. Hey, come on, let's wrap up and go. Weil wir die Liga nur als Zweiter abgeschlossen haben, kam es dann so aus, dass wir gegen Bensheim spielen mussten. Wir hatten dann das erste Spiel zu Hause. Ja, es war so ein typisches Halbfinale. Das ist natürlich hart und eng und beide Teams sind gut. In Dortmund, ich weiß noch, dass es sehr knapp war. Ich wahrscheinlich auf der Tribüne halb an einem Herzinfarkt verstorben wäre. Am Ende ist es eigentlich auch so ein Spiel, das für einen Zuschauer wahrscheinlich am interessantesten ist zu schauen und auch für die Liga vielleicht eine gute Werbung ist, dadurch, dass es so eng ist. Und natürlich bin ich froh, dass wir uns da am Ende absetzen konnten. Bensheim war da schon fast verzweifelt gegen unsere Abwehr. Und das haben wir eigentlich echt, auch wenn es dann zum Ende hin nochmal die üblichen 5 Minuten nochmal spannend wurde, haben wir das echt ganz solide gemacht. Auch, dass wenn wir eine Woche später zum Auswärtsspiel müssen, dass die Nummer eine ganz andere wird. Noch schlimmer war es, als ich nicht dabei sein konnte in Bensheim und ich zu Hause am Fernsehen schauen musste. Da habe ich irgendwann, weiß ich noch, mein Handy in die Hand genommen, weil ich nicht mehr zuschauen konnte und bin ein bisschen auf Instagram oder was weiß ich geändert, weil ich wirklich nicht mehr zugucken konnte. We did not really start good. We were not there from the beginning of the game. We had to fight our way into it and then it was 1 goal up, 1 goal down. My game stopped earlier, sadly, because of a red card. And then I was nervous. Und die letzten 10 Minuten habe ich dann wirklich richtig mitgefiebert, aber für solche Dinge bin ich nicht gemacht. I was so nervous. Sitting there, I could barely look at some points, but the girls could win the game, and that was amazing. When I have time here in Dortmund, I really like to paint. I think it's really relaxing, and I have liked to do it since I was a kid. And I have absolutely no education or skill whatsoever. It's just I really like the feeling of having a white canvas, some paint, music in the background, and just relax and do whatever I want without any guidelines or rules. It's very different from my aggressive side when I play, but I think that's maybe why I needed to calm down a bit. Normally when I paint, I just say that everyone who watched the painting can decide for themselves what it's supposed to be and where. I have not thought so much about it, actually. But it could be Sweden. We have a lot of forest and waterfalls and mystery places. And pink skies when it's northern light. I can leave it for now. My parents actually has a painting at home that she painted, so we liked it a lot. What does it show? It's actually the same, kind of the same thing or the same style. It's just green background,
a little bit more water and waterfalls. Yeah, a lot of water. I hope they like it at least. They really like it. It's in the living room. Yeah, but they also maybe just have to do it because I made you never know. My boyfriend, he loves sport in general, but he actually didn't watch handball before we got together. But now we have been together for 6 years and he has absolutely developed a big interest, and he also thinks he's a professional coach and has a lot of things to say. But yeah, it's nice also. She likes her rituals and she's... sometimes she's nervous, but... Now it was a long time since I was nervous. But I was going to say the right amount of nervous because you need it to perform. I try to motivate her and I think you motivate me a lot, or almost too. You always say, "Go get him! You're the best." And then I just say, "Yeah, okay." There you go. Maybe some critique sometimes, and no. No, then normally I say read the room. Yeah. I have two moods. Either I want suggestions or I want support. And it's a thin line. Very thin line. Ich bin eine Woche vor dem ersten Finalspiel gegen Blomberg wieder eingestiegen. Habe mich gut gefühlt, die Hüfte war noch nicht perfekt, aber ich wusste, okay, es kann jetzt nicht mehr groß was kaputt gehen. Ich bin bereit vom Kopf her. The first final was at home, which for us was really good, and then you could really feel that it was a final atmosphere. Man hat immer wieder online gesehen, diese ganzen Aufrufe, alle in Gelb und wie schnell die Spiele ausverkauft waren. Und da kam schon echt ganz schön viel Vorfreude, dass es jetzt endlich losgeht. Dann kam das Spiel am Sonntag und ich habe mich selber nicht mehr wiedererkannt. Ich hatte Zitterbeine, ich war aufgeregt. Ich glaube, ich hatte einen Puls von 200 und dachte mir, was ist jetzt los? Ich denke, so habe ich auch gespielt, das Spiel. Fast an gar keinen Ball gekommen. Dann auch relativ früh ausgewechselt worden. Sarah hat 6 Wochen gefehlt. Ihr fehlt dann natürlich auch die Spielpraxis, der Form, das Gefühl, die Selbstsicherheit, da zu sein. Und es war auch ein bisschen Suchen bei uns, auch in der Wechselei, auch mit Clara, zu gucken, wen lassen wir starten, wann wechseln wir. Maddie hat ein gutes Spiel gemacht. Da bin ich auch froh, dass sie da wirklich noch mal einen Schritt nach vorne gemacht hat, für die Mannschaft da war. After like 10-15 minutes, we lost some energy, and they really used this time and got a 5 goals lead. And it was a bit stressful, I have to say. But what we have been really good this year is that we all are good at helping each other to stay calm. And when we came out in the locker room, we were still like, yeah, okay, we know what we did wrong, we know what we can fix, and if we just fix it now, then we will win this game. Wir haben einfach weitergemacht und nicht aufgehört und nicht gezweifelt oder nicht drüber nachgedacht, was jetzt passieren könnte, was das Ergebnis ist oder wie auch immer. The last minute was not so good for my heart. Irgendwann haben Melli und ich gesprochen, dass ich für den nächsten 7 Meter reinkomme. Ich weiß noch, am Tag davor habe ich mit einer Teamkollegin ein bisschen Video geschaut und habe gesagt, okay, wenn die Ona zum 7 Meter kommt in einer wichtigen Phase, wirft die rechts unten von mir. Dann bin ich ja zu den 7 Meter reingekommen und Ona schießt. Ball kommt links unten. Ich so, ach, das war drinnen. Dann hatte ich keine Zeit, irgendwie mich wieder auszuwechseln, weil Blomberg Manndeckung gespielt hat und ich somit im Tor bleiben musste. Ganz dramatisch. Ich weiß noch, dann kriege ich 15 Sekunden vor Schluss den Ball. Der wird mir dann irgendwie aus der Hand geschlagen, fällt mir aus der Hand. Keine Ahnung. Schlimm. Wenn ich jetzt zurückblicke, denke ich so, wie konnte dir das passieren? Blomberg hatte dann nochmal den Ball und wir kriegen nochmal einen 7 Meter.
time was up and they got a last chance to make a draw. Ich weiß, dass ich für so Momente gemacht bin und ich habe auf meinen Instinkt vertraut und dachte mir, okay, der letzte 7 Meter war jetzt links unten, jetzt kommt er rechts unten. Da habe ich die Ecke ein bisschen aufgemacht. Unglaublich. Ich dachte so, das ist doch jetzt nicht wirklich passiert. Also es war so ein geiles Gefühl und ja, einfach dann mit der Halle und alle sind ausgeflippt. Ich habe mir das auch live angeschaut in Wellinghofen, Halle knackevoll, du konntest die Luft schneiden und dann diese letzte Minute mit dem gehaltenen 7 Meter, die Halle ist ja explodiert, ist das Dach weggeflogen. Die Fans waren unglaublich und deshalb bin ich einfach froh, dass ich da den einen Ball, den ich noch halten konnte, gehalten habe. So, dann gib mal her dein Shirt. Kannst du bei mir auch unterschreiben? Auch in Pink? Ich habe deine Nummer. Oh, cool. Auch in Pink oder mit Schwarz? So, umdrehen. Pink. Im zweiten Spiel, im zweiten Endspiel hätten wir es eigentlich den Sack zumachen müssen. The second game was also really dramatic and even more. I think we all felt that we can win, we can be German champions. Persönlich habe ich das zweite Spiel entspannter erlebt zum Glück. Ich war nicht mehr aufgeregt, ich hatte ein gutes Gefühl. Trotzdem Schlag in die Fresse, wieder kein Ball gehalten. Und zumindest nicht die ersten Minuten. Und ich war genervt von mir selber, weil es einfach blöd ist, in solchen Spielen nicht da zu sein. Vor allem, wenn ich weiß, was ich kann, wie ich der Mannschaft helfen kann. Und ja, es sitzt immer noch tief. Weil es mich einfach brutal genervt hat. Dann zum Glück wieder Melli reingekommen, noch ein besseres Spiel als zu Hause in Dortmund gemacht. Wirklich unsere Stütze gewesen, das Spiel über, würde ich sagen. And the game was really tight, which we knew it would be because they are a really good team. Das zweite Spiel war für mich eigentlich, wenn ich zurückblicke, so ein bisschen der Schlüssel von dem Ganzen. Wir haben mit 4 Toren geführt und haben das Spiel wirklich 50 Minuten lang, 45 Minuten lang voll im Griff gehabt. Die Halle in Blomberg war still, so still, wie ich sie noch nie erlebt habe. Und ich saß zwischendurch auf der Bank und dachte, wie geil ist das denn? Die sagen einfach nichts mehr. Die sind geschockt, weil die denken, jetzt ist es vorbei. Und wir haben eine Hand an der Schale und dann stellt Blomberg die Abwehr um und wir sind tot. Uns fällt nichts mehr ein. Wir gucken uns fragend an, die Blicke von links nach rechts und keiner weiß mehr, was er tun soll. Wir suchen nach Hilfe in dem anderen, aber irgendwie klappt's nicht. Das, was uns sonst immer so stark gemacht hat, dass wir uns aus so schwachen Phasen retten können, das ist nicht passiert. Das blieb einfach aus und mit jeder Schwächephase wurde Blomberg stärker. Ja, es lief gar nichts mehr. Dann Blomberg noch mal rangekommen. Dann wurde ich auch noch mal eingewechselt. Ich war froh, dass ich dann da war für die Mannschaft, dass ich noch mal ein paar Bälle halten konnte und dann am Ende steht es unentschieden. Wir haben den Ball.
Also eigentlich die optimale Voraussetzung. Entweder geht's in die Verlängerung oder du holst das Ding. 40 Sekunden und jetzt können Sie es eigentlich runterspielen. Ist das spannend. Und es ist alles möglich. Ein drittes Finalspiel, eine Verlängerung, eine Dortmunder Meisterfeier. Alles ist möglich. Greisels holt sich den Freiwurf. Ja, ist kaum auszuhalten. Ich glaube, es ist für die Zuschauerinnen und Zuschauer noch weniger auszuhalten als für die Akteurinnen auf dem Platz. Jetzt hätte sie wieder durchgehen können, hat sich nicht getraut. So, jetzt sind es nur noch 13 Sekunden. Alina hat einen Ball, ich glaube, es ist noch 10 Sekunden und ja, das Drama hat begonnen. Was war denn das? Was war das? 5 Sekunden? Das gibt's ja gar nicht. Das gibt's nicht. Aus. Spiel es aus. Das Spiel ist zu Ende. Das ist ja völlig irre, was hier passiert ist. Blomberg gewinnt in der letzten Sekunde mit 28:27 und 10 Sekunden vor Schluss hatten die Dortmunderinnen Ballbesitz am gegnerischen Kreis. Es kann nicht sein. Das war für mich schon die krasseste Situation, in der ich so dachte, was ist jetzt hier passiert? I don't know, it's really hard to recover from that kind of loss, because then you have been too close. Then it's better to lose with 3 or something. But yeah, it was tough. It was really tough. It took really hard on a lot of us, I think, that we lost the second game. And in the beginning of the week, when we started to practice again, it was a bit tough to talk about it and come back and get the feeling in training. Ja, du bist da, aber... war jetzt der Beste, würde ich sagen. Ja, richtig, aber es ist nicht dieses Explosive. Es ist so ein bisschen, ja, ich krieg den jetzt gerade. Jetzt ist die Frage, muss ich schneller werfen? Nee, ich glaube, es liegt an meinen Ellbogen und an meiner Hand. Das ist auch beim Torwart einwerfen. Ja, da warst du gerade aber auch noch nicht warm. Da fand ich auch aber so. Da ist schon die ganze Zeit, seitdem ich wieder zurück bin. Ist so. Nein, so schlimm ist halt auch nicht, was du jetzt siehst. Ja, das ist besser. Guck mal, es gefällt mir besser. But then the last 2 practices were really good, in my opinion. I felt that we were there. We really wanted to win. All of us wanted to be champion. A lot of us has never been before. And we had a good feeling in the game. Ich habe an dem Morgen vorm Spiel habe ich zu meinem Freund gesagt, das geht mit +5 aus. In die eine oder in die andere Richtung. Mein Gefühl war so, entweder wir kommen dahin und wir fackeln die Hütte ab und wir zeigen jetzt, was wir können und dann gehört das Ding uns. Oder wir kommen dahin und Blomberg überrennt uns. Final game. For us, it's important to be there from the start in defense first. Yeah, really be aggressive, help each other all the time. It will not be a perfect game. We will make maybe mistakes. They will also make mistakes. Just if it's there, it's there. We continue, take the next attack and do another good action. Give it everything you've got for 60 minutes. Let's start. Also ich wusste nach Spiel 2, als wir verloren hatten, dass Spiel 3 unglaublich schwer wird, weil Blomberg bis dahin kein einziges Mal zu Hause verloren hat, die ganze Saison über. Und nachdem die das zweite Spiel so drehen konnten, wusste ich, dass wir wirklich alle da sein müssen. Die ersten
15 Minuten kommen wir eigentlich gut ins Spiel. Besser als das zweite Finalspiel. Kriegen auch nicht so viele Tore. And then we got the lead a bit, and then we could not really run away, which normally we need to get a bit comfort. And then they got the lead again, and you know, it was a ping-pong game. Und dann in der zweiten Halbzeit gehen wir mit -1 rein. I think the game turned a little bit with 15 minutes left, maybe. They had got a red card on a good player, and then 2 minutes for us, and they also got another 2 minutes, and we could not get the lead. Wenn du so eine Situation aber verlierst und die Mannschaft, die in doppelter Unterzahl ist, aber mit einem Plus aus diesen paar Minuten rausgeht, dann ist natürlich das Momentum, was eigentlich auch schon vor dem Spiel war, bei Blomberg. Und wir haben uns davon dann mit jeder Minute irgendwie mehr verunsichern lassen. Yeah, and then sadly I also got a red card, and I could not really, I could not help anymore. And so I cannot really say for how the girls felt on the field, but from outside then it just looked like Blomberg had a little bit more to get into the game. Waren dann irgendwann mit 4-5 weg. Die Mädels haben alles probiert. Das, was wir getan haben, geändert haben, hat nicht gefruchtet, so wie man es hofft. Und das ist natürlich, als Trainer stehst du an der Seite, du kannst wechseln, du kannst Anweisungen geben, du kannst eine Auszeit nehmen. Und irgendwann sind die Möglichkeiten begrenzt. Und wenn der Gegner dann immer selbstbewusster wird auch und das Spiel im Griff hat, auch im Tor, ja, da waren wir nicht so da, wie wir da sein sollten und wollten. Und die hatten dann irgendwann das Spiel im Griff und auch verdient, muss man sagen, verdient gewonnen. Empty feeling, disappointment, anger. Yeah, and then, you know, some people you're closer to, then all the emotions comes when you look each other in the eye and feel that you have not succeeded a big dream. Als ich auch zu den Fans geschaut habe und da gesehen habe, dass sie uns trotzdem applaudieren und uns trotzdem feiern und nicht sauer waren auf uns, sondern eher mittraurig, das war schon richtig hart. Sehr schmerzhaft, weil ich denke, das Double auf jeden Fall drin gewesen wäre und wir einfach eine brutal gute Mannschaft hatten und es mir auch für die Spielerin, auch für Henk leid tut, der jetzt auch seine, denke ich, aktive Trainerkarriere aufhört, dass wir da die Meisterschaft nicht noch holen konnten. Aber ich habe mir gedacht, dass es vielleicht gerecht so ist. Ja, wir hätten uns den Abend mit Sicherheit schöner vorgestellt oder erfolgreicher vorgestellt. Aber trotzdem müssen wir als Abteilung resümieren, dass wir eine der erfolgreichsten Saisons gespielt haben, die wir in unserer 100-jährigen Geschichte jetzt schon dargestellt haben. From 3 goals, playoffs, Cup goal, German Championship, we have to. Yeah, from that I think we at least have to be a bit happy. Vielen Dank auch nochmal an alle Spielerinnen, Trainer, Staff, insbesondere auch an die, die uns in der nächsten Saison leider nicht mehr begleiten. Für mich war das letzte Spiel beim BVB auch mein letztes Spiel als Trainer. Nach knapp 35 Jahren hauptberuflich Trainer zu sein. Ab dem 1.7. bin ich beim Niederländischen Handballverband als Vorstand Sport. Aber auch da, glaube ich, gibt es genug Herausforderungen, eben dann nicht auf dem Platz, aber rund um den Platz, wo ich meine Kenntnisse, meine Erfahrung einbringen werde, um zu sehen, dass wir da weiter vorankommen. I look forward a lot actually to the next season. I'm not satisfied, so I have to come back and reach my goal or my dream of being champion. Es wird einfach eine neue Chance sein für uns, die Dinge wieder gut zu machen, die wir dieses Jahr verpasst haben. Und wenn ich jetzt daran denke, habe ich natürlich wieder richtig, richtig Bock. Ich denke, wir haben uns noch mal brutal verstärkt für nächste Saison.
Klar haben wir auch viele Abgänge und müssen uns jetzt mit der neuen Mannschaft erstmal finden, mit einem neuen Trainer. Ich denke, das gibt auch noch mal irgendwie einen neuen Schwung. Kann der BVB die Nummer 1 im Damenhandball sein in den nächsten Jahren? Na logisch. Bei den Rahmenbedingungen, die wir hier bei Borussia Dortmund haben und bei dem Enthusiasmus, der jetzt auch entstanden ist, dann sollte Borussia Dortmund in jeder Saison, auch im Pokal und in der Meisterschaft oben dabei sein und sich noch weiterentwickeln, um dann halt international auch eine Marke im Damenhandball zu sein. Also was spricht da dagegen?